Rijeka, Fluss. Die Welthistorie ist ein großes, wahnsinniges Bordell und der Balkan ist die größte Hure. Jeder hier verkauft sich für ein Stückchen Lüge. Das Lügen über die Vergangenheit hat hier eine lange Tradition. Unsere neue Geschichte, mal wieder auf den Körpern von tausenden Toten und Verschwundenen kreiert, ist komisch, brutal, bizarr und beschämend. Grausamkeit, Durst, Jagd, Schreie, Lösung, Angst, Kälte, Wasser, Verschwinden. Wasser. Wir sind die gleichen alten Tiere geblieben. Wenn es um das Vernichten von den anderen geht, wissen wir instinktiv, was zu tun ist. Der Durst nach dem Blut des Nachbarn ist stärker als jeder andere. So instinktiv, wie wir atmen, uns paaren oder fressen, wissen wir automatisch, wie man die Konkurrenz vernichtet, aussaugt, sodass sie für immer verschwindet. Dabei setzen wir auf fließende Gräber, auf Flüsse. Je größer und schneller der Fluss, umso besser. Der andere Mensch soll nicht nur als Lebender verschwinden, sondern auch als Toter. Um das Verschwinden der anderen zu vollenden, müssen wir auch alte Tote verschwinden lassen. Es werden jahrhundertealte Gräber vernichtet. Es soll keinen einzigen Beweis mehr geben, dass diese Leute je existiert haben. Man muss nicht nur Gegenwart und Zukunft neu kreieren, sondern auch die Vergangenheit. Deswegen dürfen die anderen nicht existieren. Nicht damals, nicht heute, nicht in der Zukunft, nicht hier. Deshalb lieben wir unsere Flüsse. Unsere Flüsse sind fließende Friedhöfe. Verschwinden. Das ist euer größter Irrtum, dass ihr denkt, durch das Verschwinden einer anderen Nation, Ethnie oder Art würde euer Leben besser, würdet ihr glücklicher, liebt euch eure Ehefrau mehr oder wieder, kümmert sich der Staat besser um euch. Wenn wir verschwunden sind, werdet ihr nicht aufhören zu hassen. Zum Hassen findet ihr immer jemand Neues. Wenn wir verschwunden sind, werdet ihr dadurch keine bessere Arbeit finden. Das Brot wird nicht billiger. Und ihr werdet wieder arbeiten müssen, um euer Leben zu finanzieren. Das ganze Raubgut reicht nicht lange. Eure alten Autos werden nicht schneller fahren. Durch die Dächer auf euren Häusern wird im Herbst weiter das Wasser durchlaufen. Eure Kinder werden es in der Schule nicht leichter haben, nur weil unsere Kinder weg sind. Die Schulen werden nicht besser, nur vielleicht stiller und leerer. Wenn wir weg sind, werdet ihr keine besseren Zigaretten rauchen oder mehr Fleisch auf dem Tisch haben. Eure Alten werden nicht fröhlicher, weil die Rente höher geworden ist. Eure Wohnungen werden nicht wärmer. Ihr werdet weiter Angst vorm Leben haben und ein Leben ohne Perspektive. Ihr werdet nicht mehr Hoffnung für Zukunft haben und nicht mehr Wahrheit. Niemand wird euch nach eurer Meinung fragen. Wenn wir verschwunden sind, sind nur wir verschwunden. Ihr bleibt mit euren Problemen, mit eurem Hass und eurem bösen Blut und einer Einsamkeit, die euch am Ende verschlucken wird.